Ist aber doch gar nicht so groß, ne? Kommt ja aus dem Boden, die Flamme ja, ne? Oder wieder aus so einem Rohr? Ja, ja. Ja, irgendwie. Aber leider nicht wärmer. Ist ja heute voll warm, so. Geht nicht noch mehr, Alter? Ich hab auf jeden Fall eine Entscheidung gesehen, ja, ich guck mal nur das Fenster. Wie das Haus brennt, das ist aber nicht so laut, und dann guck ich, wie es ist. Ja, man darf da gar nicht mehr langfahren, Alter, voll langweilig. Stell dir vor, wenn das hier explodiert, Alter, kriegen wir gut was ab, ja. Ich hab keinen Bock.